Ich han es Problem. Scho widder. Das Mal geht's wieder mal um mis Mikrofon und zwar han ich das Problem, mis Mikrofon isch viel z'liislig. Ich kann zwar im Interface die Lautstärke vom Mikrofon ganz ufedrehe und wenn's ganz doben isch, denn isch das Mikrofon grade so knapp gnueg laut. Und wie mir ja alli wüsset, sött ma bi sottige Verstärker nie auf volle Pulle go, weil wenn man auf sottige Extremwert geht, kann es si, dass am Signal Störgrüsch bigemischt werdet und das wötte mir wirklich nicht. Aus dem Grund han ich mich entschieden, mis Mikrofon lüter zu mache, so dass ich das wieder an meinem Interface aberegle, so dass ich die richtige Lautstärke am Ende an meinem Computer habe. Und für genau den Zweck habe ich mir das da gekauft. Das da ist ein Preamp, wo wir jetzt kurz zusammen auspacken. Wenn ich ihn denn finde. Es dürfte das da sein. Das da ist der Triton Audio Fathead. Das da ist der Triton Audio Fathead Preamp. Das kleine Ding kann ich mir zwischen Mikrofon und Interface klemmen und was das kleine Teil macht, es ist nichts anderes, als es nimmt das Signal vom Mikrofon reinkommt, verstärkt das Signal um 27 Dezibel und sendet es raus an mein Interface. Mit anderen Worten ist das einfach ein kleiner Verstärker, den ich zwischen Mikrofon und Interface hängen kann. Der kleine Verstärker wird mit dem Strom vom Phantom Power das Signal, das vom Mikrofon kommt, um 27 Dezibel verstärken und dann an mein Interface schicken. Am Interface kommt es dann 27 Dezibel lauter an und ich kann das Ganze wieder abregeln. Weil das dann ein Verstärker ist, der nichts anderes machen muss als Verstärker, ist er auch genau für das gebaut worden. Und zwar so, dass er möglichst wenig Störgeräusche beimischt. Wenn ich das Ganze mit dem Interface aufschraube, kann es, wie gesagt, sein, dass es zu Störgeräuschen kommen kann, wenn man halt auf Extremwert geht. Bei dem da sollte das definitiv nicht der Fall sein. Und ja, ich freue mich schon jetzt unglaublich auf all die Kommentare von den Audioexperten, die mir sagen, dass ich absolut keine Ahnung habe, weil ich mir jetzt einen Preamp gekauft habe für mein Mikrofon, obwohl ich irgendetwas komplett anderes hätte kaufen. Aber hey! Learning by doing. Und wenn es nicht wehtut im Portemonnaie, dann lernt man nichts, oder? Ist doch so, oder? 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 Ich hoffe, dass ich mit dem kleinen Preamp jetzt endgültig alle meine Probleme mit meinem neuen Mikrofon können lösen, so dass wir endlich wieder können in aller Ruhe Voice-Overs machen und Livestreams, ohne dass wir ein unglaublich lautes Rauschen haben oder ich so leislich bin, dass ihr mich nicht mehr versteht. Das ist, wenn ich mein Problem mit dem z'liislige Mikrofon gelöst habe, mit dem Triton Audio Fathead Preamp, wo ich zwischen Mikrofon und Interface kann klemmen, damit ich einen 27 Dezibel Gain bekomme. Danke fürs Zuschauen. Wenn dir das Video gefallen hat, gib doch einen Daumen nach oben. Wenn das Video nicht gefallen hat, dann ja, gibst du ihn halt nach oben. Abonniere auf jeden Fall meinen Kanal, wenn du noch weitere Videos von mir willst sehen, und wir sehen uns im nächsten Video. Weil das nächste Problem kommt bestimmt.